Nur mehr. Kann nicht ein bisschen stiller sein? Ah, stiller sein. Musik kann man nicht still machen. Ja, pam, pi, di, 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 di. Aber ich habe so Kopfweh und tut mir alles weh. Was, Kopfweh? Ja. Also gut, dann gang ich halt go zeichnen. Ei, ei, ei. Di, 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 di. So, ein Kopf, ein Maul, eine Nase, zwei Augen und ein paar Haare. Fertig. Mulmi, Was? Könntest du nicht ein bisschen still zeichnen? Aha, ja nein, zeichnen kann ich nicht still, aber dann mache ich in dem Fall einen Scherenschnitt. Das kann ich still. So. So. Ja, was hustest denn du die ganze Zeit überhaupt, Geri? Ich bin krank. Ja, was? Ja, was? Du bist krank? Ja, so richtig, richtig, so verkältet krank. So Pfnüssel Und du hust und Kopfweh. Und Halsweh. Und alles tut einem ein bisschen weh. Oh, du arme Geri. Oi, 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 oi. Ja, aber weißt du was? Dann müssen wir ins Spital mit dir. Nein. Ja, besser noch am Spital anrufen. Nein. Ja, aber mindestens zum Doktor, das musst du also. Bin ich schon gewesen. Ja, was schon gsi? Ja. Ja, und was hat er gesagt? Eine Bettflasche? Ein heißer Tee? Ein kalter Waschlumpen auf den Kopf? Ein Hustenzeltchen habe ich da noch in der Schublade. Das Warte. langt nicht. Oh, ich habe es gestern aufgeschleckt. Nein, er hat mir da das Rezept gegeben. Was, ein Rezept? Ja. Aha, dann kochen wir etwas und dann bist du wieder gesund. Nein. Nichts essen. Ich mag nicht essen. Dann klappt mir das mal auf. Ich will schauen, was da steht. Das ist das Rezept so gewesen. Aha. Ja, aber das kann man ja gar nicht lesen. Und darum ist es ja ein Rezept. Aha, ein Rezept kann man nicht lesen, oder was? Nein, weil da drauf schreibt der Doktor, wenn ich in der Apotheke muss für Medikamente holen. Was? Apotheke, Medikament? Was ist denn das schon wieder? Was? Ja, aber wohin müssen wir jetzt mit dem Rezept In der da? Apotheke, dort hat es der Also, dann gehen wir gerade in die Apotheke. Du musst Ja, wieder gesund Moment, werden. Komm, Moment, komm, Geri, wir Moment. gehen. So, komm jetzt. Hopp. Ja. Oh, so. Meinst du wirklich? Ja, sicher schon. Du musst doch wieder gesund werden. Ja. Ei, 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 du armer Trotz. So. Ich muss ein bisschen anlehnen, Moment. Ah, was soll? Ja, aber Geri, du kannst doch nicht da an der Kälte draussen rumstehen. Ja, weißt du Ich muss ein was? bisschen ausreden. Hä? Gib mir doch das Papierli da, das Rezept. Für Dann was? gehe ich allein. Ja, dass mir das Kannst du nicht das? vorher in den Sinn Weißt kommt. du, wo die Apotheke Ah, ja ist? klar, dort vorne. Ja, vis-à-vis vom Beck dort, wo du immer Nussgipfel hast. Ja, ich finde es schon, sonst frage ich. Ja, aber pass auf über die Straße. Ja, gut, also, dann bleibst du da. Danke vielmals. Gut, ich pressiere auch. Hey, Ja, ich komme gerade wieder. ist freundlich. Oh, gute Besserung. Ja, ich komme. Oh, wo bin ich jetzt verschrocken? Ja, dabei ist das ja nur drauf gemalt. Ja. Oh, und, ja, Jesus Gott, was? Das ist auch keine richtige Spinne, oder was das sollte sein? Hei, hei, hei. Also jetzt nicht weinen. Hei, hei, hei. Ja, aber die Kasse ist besetzt. Und da haben sie auch schon eine Schlange. Jetzt muss ich noch warten. Und der arme Gerd, jetzt muss der auch noch warten, bis der. Ja gut, dann schau ich einmal schon. Ah! Was? Creme! Aha, Creme! Ja, das würde dem Gerd ja gut tun, ein bisschen Creme einreiben. Dann wird er wieder gesund. Oder. Oh! Ah, da hat's Tee! Ja, so ein Tee, das wäre natürlich auch gut, wenn man verkältet ist. Oder? Ah. Fit für die Zukunft. Muss man das nur essen und dann da. Oh, und da hat's noch Traubenzückerli. Oh, schade, dass der Geri nicht da ist. Der könnte mir jetzt gerade Traubenzückerli kaufen. Aber ja, jetzt mal schauen, was da drin hat. Ja. Das andere, ja. Ich denke, All die schönen Farben. Ja, da wird der Geri sicher wieder gesund von denen. Ja, am besten nehme ich eins von dem und eins von dem und eins von dem und eins von dem. Und dann noch eins von dem. Ja. Oh. Ja, und was ist denn das Komisches? Ja, ist das echt zum Dreibisseln? Ja, oder was könnte echt das sein? Also wenn es gegen Komische Sachen hat's da. Ja. Oh. Ja, da. Oh, und was ist denn das? Ja. Oh, Spielsachen. Hier. Ein Hund. Und, oh, es ist noch einer runtergefallen, ja noch. Und was sind denn das für Galimannsgöckeli? Das ist für So, aha, da auf da, da. So viele Sachen. Also eigentlich trockene Hund, also wenn ich Oh. So viel Farbe. Oh, halt! Das ist Apotheke. Warten muss man vorne. Aha, Entschuldigung, also das Kein habe ich, Problem, das kein habe ich Problem. nicht gewusst. Kein Problem. Warten tut man vorne. Also, aha, da. Dann können wir gut miteinander reden. Ja, grüezi wohl. Guten Tag wohl. Ja, eben, es ist ja so, also mein Freund, der Gary, der ist sehr krank. Jawohl. Und der ist beim Doktor gewesen und der hat ihm da den Zettel gegeben. Wie heisst jetzt das schon wieder? Wie zum Kochen etwas. Ein Rezept? Genau. Ist er verkältet? Ja, er hustet und hat Kopfweh. Oh ja, ich sehe es von dem Medikament her. Ja. Also ich sollte all die Sachen haben, die dort draufstehen. Gut. Jetzt ist es so, jetzt muss ich aber die Apokarte haben. Ja, eben, also ich kann da das Papier geben. Das ist alles gut, aber jetzt muss ich gleich noch die Apokarte von der Krankenkasse, die er von der Krankenkasse hat. Apokarte? Das ist so eine Versicherungskarte. Ja, ich weiss nicht, was das ist, aber das sollte doch Das hat er sicher in der Hand. Das hat er sicher im Portemonnaie. Aha, ja, es Also das ist Dumme ist eben nur, er ist jetzt dort vorne am Warten auf mich. Und er ist wirklich ein bisschen krank. Die muss ich eben schon haben. Die muss ich eben schon haben, die Versicherungskarte. Apokarte heisst sie. Ja, das ist jetzt wirklich dumm. Ja, noch, ja gut, also dann Tut mir wirklich leid, sonst gibt es schon mit. Ja gut, also dann schaue ich die. Aber ich kann mir doch das nicht merken. Apokarte. Apokarte heisst also die wie Karte. ABC, Apokarte. ABC, Apokarte. Oh, ich pressiere, dass ich es nicht vergesse. Kein Problem, wir haben Bis nachher, offen. auf Wiedersehen. Wir haben offen. Ei, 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 das ist jetzt wirklich ein bisschen dumm gegangen. Aber ja noch, ha, wenn man halt so eine komische Karte braucht. Oh, eben die Karte. Nein, ich muss jetzt schnell gehen, sonst vergesse ich, wie sie heisst. Halt nur mich. Ich habe da wenigstens noch ein Hustenzettel, das dem Geri schon kannst mitgeben Ah, dann, Und eins für dich. Aha. Oh, ja, vielleicht ist sie gerade beide. Ja, danke vielmals. Ja, also bis nachher. Tschüss. Das ist jetzt ein feines Zeltchen gewesen. Ja, soll ich das andere Nacht auch noch gerade essen? Ja, was meinst du, Zeltli? Ah, du meinst ja, du möchtest von mir gegessen werden. Ja, weil der Geri, der kommt ja Medikamente über. Der wird dann schon wieder gesund. Ich esse das auch noch gerade für mich. So, aber jetzt pressiert. Es war so schön Wetter gewesen die letzten Tage. Vielleicht hätte ich sollen eine Jacke anlegen beim Töff fahren. Vielleicht hat es mich dort verwünscht. Geri, Hast du die Medikamente? Nein! Nicht so nah, sonst stecke ich dich an. Ja, nein, ich stecke mich doch nicht an. Hör mal, in der Apotheke haben sie gesagt, dass man so eine Karte braucht. So, warte, wie hat jetzt die Karte geheißen? Eine Opa-Karte. Was? Sicher nicht. Opa. Ja doch, sie hat gesagt, wir kommen erst Medikamente über, wenn du deine Opa-Karte bringst. Ich bin doch kein Grossvater. Ich bin doch kein... Opa, warte. Opa? Apo! Apo-Karte! Ah, das? oh ja, Karte, Apothekerkarte, Apokarte, warte. Muss schauen. Hat das im Portemonnaie? Ja, habe ich normal im Portemonnaie. Mit deinen vielen farbigen Kärtchen. Ja, wo? Nein, wo ist die? Wo ist die? Habe ich doch Gary? da. Was? Wie sieht Warte, die ich muss die Karte suchen. aus? Hat die nicht So. zufällig so ein grünes Feldli? Ja, es hat so einen Vogel Ja, auf einem auf dem grünen Feld. Ja, genau. Oh, weißt du was, Gary? Nein. Dann habe Hast ich du sie gesehen, vorgestern oder? aus dieser ganzen schönen Scherenschnitt gemacht. Was? Ja, es tut mir leid. Oh Mir hat der Vogel so nein. gut gefallen. Murmi. Ja. Nein. Oh. Oh. Ja, was machen wir denn jetzt? Jetzt müssen wir eine neue holen auf der Krankenkasse. Ja, was, das können wir eine neue holen? Hoffentlich. Ja, also gut, dann gehen wir. Ja. Wo müssen wir hin? Mit Krankenkasse. Die ist dort unten. Wo? Dort, wo wir hergekommen sind, Aha. müssen wir wieder her. Also komm, dann gehen wir. Und da. So, komm her. Ja. Wo bist du aber? Ja, bist du schlecht weg. Oh, ja, komm. Oh, schau dort. Ja. Da müssen wir rein. Ja, so gehe Grüezi wohl. Grüezi miteinander. Warum Murmi? Ja, grüezi, wir sollten so eine Oi, René. Karte haben. So, Sali, du bist ja der Geri, Ja, glaub ich, gell? genau. Wie geht's dir? ja, er ist eben krank. Ja. Und darum sollten wir so eine Abo-Karte haben. Ein Abo-Karte Ja, heisst weißt das, ja. Der Murmi hat meine verbastelt. Da der Vogel drauf oben hat ihm gefallen, hat er ihn ausgeschnitten. Scherenschnitt hat es gegeben. Und jetzt sollte ich Medikamente holen. Ja, das ist verständlich, ja. Und weisst, ja, jetzt sollte ich eine neue Apokarte haben, wenn es geht. Ja, das kann man machen. Jetzt muss ich mal schnell da deine Personalie schnell. Ah, du bist der Geri. Jawohl. Ja. Er ist ein Wunder. Ja, Gut, ja, du bist bei uns versichert, das ist tipptopp, da kann ich nachher den holen, ja. Gut, weisst du, die tun nachher da zahlen. Also was, aber mit dieser Karte kann man zahlen, oder was? Wie Nein, funktioniert nein, denn nein. das? Für was brauchen wir eigentlich so eine Karte? Weißt du, wo ich mich da gehst? Mit dieser Karte in die Apotheke, gibst du dem Apotheker ab und der sieht nachher genau, wo du versichert bist. Und dann kann ich sagen, Herr Apotheker, ich hätte gerne Schokostängeli. Nein, der Schokostängel führt der wahrscheinlich nicht. Also der hat schon noch Medikamente. Aha, Sachen, die einem nur helfen. Ja, Medikamente. Ja, Und schade. die zahlen die Medikamente nachher. Für mich wäre es jetzt teuer. ganz genau. Der schickt uns dann die Rechnung und wir zahlen die Rechnung entsprechend zahlen. Ja, aber was sind Sie denn so reich? Ja, wir haben halt Haufen Versicherte bei uns, weißt du, und die zahlen alle zusammen in unsere Krankenkasse ein. Kommst du raus? Ja, aber dann langt denn das Geld für alle Kranken. Ja, das langt eben schon, weil es sind zum Glück nicht so viele krank, wie eben bei uns versichert sind. Darum geht das. Ja, Also, so. jeden Monat tut man Geld einzahlen und wenn man gesund ist, tun wir jeden Monat quasi wie sparen, einen grossen Haufen Geld. Und die, die krank sind, kommen dann von dem grossen Haufen Geld. Aha, Ganz ja, genau, so das ist so. funktioniert Das ist die das. Solidarität von der Kranken. Solidarität, was? Solidarität. Was ist denn da schon wieder, Geri? So sagt man dem eben, wenn ganz viele jemandem helfen. Aha, gut. Also alle für einen und einer für alle. Sie haben dann aber eine lustige Krawatte. Ja, gefällt dir die? Ja, sehr. Ja, aber jetzt sollten wir die Karte haben, weil Ja. der Geri ist wirklich krank. Ja, dann gehe ich sie schnell holen. Ja, hä? gern. Sehr schnell. Geri, bin ich eigentlich auch versichert? Du bist doch ein Murmeltier und du bist so gesund. Ich habe dich noch nie richtig krank gesehen. Ja, so. Ja, aber könnte ich denn nicht so eine Versicherungskasse oder so machen, wo man ein bisschen Geld könnte einzahlen Ja, für was? Für was willst du Geld, wenn nie krank jetzt. Und dann jedes Mal, wenn man Lust hat auf ein Schokostängeli, dann wird einem Schokostängeli gezahlt. Ja, da bin ich auch gespannt, ob da jemand findest, der dort einzahlt. Also, eine Schokostängeli-Versicherungskasse, das wäre doch etwas. Eine Murmi-Furz-Idee ist das. Aha, So, da habe ich jetzt hier die Apokarte Oh ja, für dich, Geri. danke vielmals, dass ich die hier gerade einpacken. Apokarte für Geri, danke. Aber du machst ja so viel Sport, Ja, ich verstehe scheinbar. gar nicht, dass du kannst krank werden. Ich weiss auch nicht, du, scheinbar mache ich doch ein bisschen zu wenig. Ja. ja, Ich was, weiss wenn nicht. man Sport macht, wird man nicht krank, oder was? Ja, das ist schon, hat schon einen Zusammenhang. Also man muss Bewusst leben, gell, du René? Das ist schon so, das ist ganz wichtig. Prävention ist das Stichwort dazu. Was ist das jetzt schon wieder? Prävention? Ist das etwas? Prävention. Vorher sehen, oder man tut vorher sorgen. Vorhersorgen. Ja, oder genau. vorbeugen kann man auch sagen. Vorbeugen. Vorbeugen? Also etwas machen, damit man nicht krank wird. Also Also vorne runterbeugen so? Nein, vorbeugen, dass man eben nicht krank wird, tut man gesund essen, gell, René? Ah, und So, vor allem auch nicht rauchen. ja, Das ist ganz das schlimm. sicher nicht rauchen. Nein, Rauchen ist eh Quatsch. Dann nicht so viel Alkohol trinken. Ja, gell? sicher gar kein Alkohol. Ja. Also Ja. ich einmal sicher nicht. Nein, Kind nicht. Und Sport machen. Sport, Sport vor machen. allem Sport. Also Sich bewegen, laufen, rennen, schwimmen, Federball spielen, Frisbee spielen, all diese Sachen. Wir machen ganz sicher ein bisschen mehr. Gell, Murmi? Ja, also eben, dass du nicht mehr krank wirst. Wir machen ja. ein bisschen Sportübung, die wir jetzt einführen. Genau. Murmi, Ja, das ist ein Geri, guter Sport. Gedanke. Das So, jetzt wollen müssen wir aber in die Apotheke und ich muss Also, gehen. Gute Besserung, Danke Geri. vielmals. Ciao. Ciao, Murmi. Auf Wiedersehen. Ciao miteinander. So. Wow, jetzt haben die wieder geputzt. Leck, mir sind die gut. So, Geri, Hä? hast du dich gut erholt eigentlich in diesen 2 Tagen, wo du daheim im Bett warst? Natürlich. Richtig super ist das gewesen. Ich bin voll fit wieder. Ja, ja, sehr gut. Schau mal, was Ui. ich noch gemacht habe, könntest du mir den nicht auseinanderfalten, den Ein Scherenschnitt. Scherenschnitt für mich bastelt. Ja, Das den ist hängen sogar wir jetzt gerade auf. Weh, schau mal, Murmi. Ah, 2 sogar. Ja. Ja. Aber weißt du was? Ich tu nachher ein schönes Örtli suchen, weil jetzt gehen wir spörteln. Ah, unser Sportnachmittag, wir gehen schwimmen. Genau, schwimmen, nachher gehen spazieren, ein bisschen an die frische Luft und dann gehen wir einen feinen Salat essen. Ja, dann bleiben wir nämlich gesund und fit. Genau, dann fit in Zukunft. Also, und eins muss noch und meine zwei Badhose und mitnehmen. Sport, Du hast dein hey, eins Tüchli und zwei dabei. Und Sport, ju, hey. Du hast es doch nicht in der Tasche. Ah ja, genau. Komm, Eins und zwei und Sport, ju, hey. Eins und zwei und Sport, ju, hey. Eins und zwei und Sport, ju, hey. Hey, hey, hey. Wer wohnt hoch im Berggebiet, zwischen den Gletschern innen und hat eine schöne Höhle dort, tief im Boden drinnen. Wer schläft dort der Winter durch und die Höhle, die ist zu.